Da sind wir gerade. Mein Hund schnarcht beim Schlafen. Ist das normal? Ja, ich schnarche auch. Ne? Häufig ist es eben dann natürlich auch, hat das was mit dem Gaumensegel zu tun, eben wie bei uns Menschen auch und vor allem eben wie bei älteren Männern, und da kann ich mich mittlerweile zuzählen, weil ich über 50 bin, wird das im Alter leiert das so ein bisschen aus und das ist eben das Schnarchen. Das ist also erstmal überhaupt nichts Schlimmes. Tiere, bei Menschen kann es ja dazu kommen, wirklich, dass auch Atemaussetzer und so da sind, dass die wirklich nachher Atemgeräte und so brauchen nachts. Das ist bei Tieren ja in der Regel meistens nicht so. Und wenn jetzt eben dein Hund ganz normal schnarcht, dann nervt das vielleicht ein bisschen, weil eben das kann auch laut werden, weiß ich. Meine alte Hündin hat sogar auch hat